Hey, Hey, da bist du schon. hey Alex. Grüß dich, Jürgen. Hallo, schön dich zu sehen. Mein Name ist Jürgen Theiner. Ich bin 1973 hier in Vinschgau geboren und aufgewachsen. Ich bin Mediengestalter und Autor und habe das große Glück, nur wenige Kilometer von der Passhöhe des Stilfser Jochs entfernt zu leben. Ich bin Alex Milz, ich bin Reisejournalist und Filmemacher und interessiere mich in meinen Reportagen für das nicht so offensichtliche links und rechts des Weges. Am Stilfser Joch habe ich mich schon immer für die Geschichte hinter den 48 Kehren der Ostrampe interessiert. Und mit Jürgen Theiner habe ich jemanden kennengelernt, der dieses Interesse teilt und gleichzeitig auch jemand ist, der den Pass sehr gut kennt. Ich fahre die Straße seit über 30 Jahren mit meinen Motorrädern hoch und runter. Ich schreibe darüber. Sehr viele meiner Veröffentlichungen drehen sich um diese Straße. Und nun hat sich die Gelegenheit geboten, ein filmisches Porträt dieser beeindruckenden Straße zu produzieren. Das Besondere an der Fahrt auf das Stilfser Joch ist, dass man im Sommer im heißen Apfelgarten des Vinschgaus startet. Sich dann den Suldenbach entlang schlängelt. Hochklettert in die Wälder von Trafoi und sich dann in dieses Kurvengewürm, in diese Serpentinen legt und langsam hochklettert bis auf 2700 Meter Meereshöhe. Man durchfährt also verschiedene Vegetationszonen. Man spürt das am eigenen Leib, dass man zu Beginn die Hitze im Tal, dann die Kühle des Wassers vom wütenden Suldenbach und später dann der Geruch des muldernden Waldes. Das sind alles Erlebnisse, die mich immer noch begleiten, selbst nach 30 Jahren. Wenn du die Ostrampe von Trafoi aus hochfährst und machst das nicht jeden Tag wie Jürgen, dann wird es mit jeder Kurve tatsächlich anspruchsvoller. Die Kurven werden enger. Und dann brauchst du natürlich schon eine gehörige Portion Konzentration und auch vorausschauendes Fahren. Wenn man dann oben kurz vor der Franzenshöhe aus dem Wald rauskommt und den Blick auf die Mauer, die sich vor einem aufbaut, das ist jedes Mal beeindruckend. Man weiß immer, da muss ich jetzt hoch, das sind noch 20 Kehren. Das ist eigentlich irre, dieser Anblick. Es sind auf der Ostrampe des Stilfser Jochs diese berühmten 48 Kehren, von denen jeder spricht. Und von denen jeder sagt, erster, zweiter Gang, bremsen, kehre, erster, zweiter Gang. Das Stilfser Joch ist so viel mehr. Da gibt es so viele verschiedene Abschnitte, die sich aneinandergereiht zu einem Tanz vereinen. Es sind 48 Kehren. Davon gibt es herausfordernde, es gibt enge, es gibt steile, es gibt solche, die selbst mir nach 30 Jahren immer noch den Zahn ziehen, wenn irgendwas dazwischen kommt, wenn ich die Linie nicht treffe. Es gibt flüssige Abschnitte, die mit Genuss zu durchfahren sind. Es ist jedes Mal wieder ein unfassbares Erlebnis. Und oben zu stehen und hinunter zu blicken, ist jedes Mal wieder großartig. Eine Fahrt gelingt, ohne dass Schreckmomente auftauchen. Das ist für mich die perfekte Fahrt. Und es ist tatsächlich so, jedes Mal, wenn man dann oben auf der Passhöhe ankommt und oben ausrollt, man hat immer dieses Gefühl, ja, jetzt habe ich es geschafft. Alex, Mensch, Wir haben es geschafft. wir sind angekommen bei Europas höchster Ladesäule. So, ist freigeschalten. Dann kommt das hier rein. So, Alex, das ist jetzt diese berühmte Tibet-Hütte. Schau dir mal diesen Turm an. Aus dem Stein der Berge gebaut.
Ja, die Tibet-Hütte ist natürlich ein ganz besonderer Ort am Stilfser Joch. Es ist das höchstgelegene Hotel, das man anfahren kann dort. Mein Name ist Christian Thoma. Ich betreibe die Tibet-Hütte hier jetzt in 3. Generation zusammen mit meiner Frau Deborah. Unsere Tochter ist auch teilweise hier und hilft mit. Und das ist ein Betrieb, der 1959 gebaut wurde, das Gebäude von meinem Großvater. Ja, ich habe im Bau miterlebt. Ich war damals 14 Jahre. Wenn mein Vater angefangen hat, die Tibet-Hütte zu bauen. Ich bin die Jüngere Elisabeth und bin in Trafoi geboren am 20.09.1947. Ich glaube, die Wertigkeit von der Hütte ist gerade das, dass sie eigentlich vom Boden gewachsen ist. Nicht? Das ist wirklich alles mögliche Material, Stein, Sand, auch der Mörtel, das wurde alles hier produziert. Es gab nicht einmal eine Straße hier zur Hütte, das wurde alles mit einer kleinen Materialseilbahn von der Kehre 10 hochtransportiert. Ich habe auf der schon mitgeholfen. Zementsäckchen habe ich aufgelegt. Auf der Saalbahn. Wir haben einen Saalbahn gehabt am Bauen, von der 10er Kurve. Und so habe ich schon mitgeholfen, halt, wo ich gekannt habe. Und deshalb kam eigentlich nur der Zement und das Holz hoch. Und der Rest wurde alles hier gemahlen, gesprengt, gemauert. Die Hütte ist wirklich vom Boden in die Höhe gewachsen, sprichwörtlich. Es ist ein besonderes Bauwerk mit einem irrsinnigen Blick auf die Straße. Wow. Das ist wahrscheinlich das Meisterwerk von Carlo Donegani, dem Ingenieur. Wenn du das von hier aus so siehst. Ja. Wahnsinn. Du kannst auf einen Blick über 20 Kehren überblicken. Vor 200 Jahren erbaut. Wahnsinn. Schon irre, wie sie hier diese Kehren in den Berg reingebaut haben. Auf trockenen Stützmauern. Ja. Unfassbar. Das ist jedes Mal wieder erstaunlich, wenn man hochfährt. Man sieht oben wirklich alles. Also es gibt keine Verrücktheit, die es dort oben nicht gibt. Es kommen Leute aus allen Herren Ländern oben zusammen mit allen möglichen Fahrzeugen. Es sind Fahrradfahrer, die auf einem Rad hochfahren. Es sind Autofahrer, die mit den unmöglichsten Gefährten darüber hinwegrollen. Die Passhöhe braucht den Trubel. Ohne ist es ein trostloser Ort, ohne ist es wie das Oktoberfest ohne Gäste. Ja, ich bin der Lanfranco aus Malz im Finchgau. Ich fahre da quasi täglich mit dem Bike-Shuttle hoch. Hier kommt alles Mögliche hoch. Also vom Rallye-Auto bis Oldtimer, alles mögliche, Traktor, alles, was man sich vorstellen kann, was irgendwie fährt. Das ist ein unglaublicher Trubel und es ist ein unglaubliches Kommen und Gehen und natürlich wird ordentlich auch Geschäft betrieben. Das heißt, es gibt jede Menge Kiosks, es gibt die berühmten Wurstbuden, wo man sich je nach Gusto und Hunger verpflegen kann. Und dann haben wir unser traditionelles Brot, ein Finchkerle oder Ciabatta, italienisch mit Olivenöl gemacht. Beide sind saugut. Bruno, wie lange bist du schon hier oben? 44 Jahre. Dir ist in all den Jahren nicht Fahrt geworden hier oben. Es ist sehr interessant, weil man mit allen zusammenkommt. Man hat viele Menschen da, verschiedene Kulturen. Und das ist sehr interessant. Nirgendwo schmeckt es so gut wie hier. Es ist einfach ein riesengroßer Zirkus. Man muss jedoch auch sagen, wir sprechen da über 2 Monate. Wir sprechen da, wenn das Wetter passt, von Mitte Juni bis maximal, sagen wir mal, Ende August und dann wird das schon alles wieder ruhiger. Nicht? Der Trubel, den gibt es 2 Monate und das ist auch notwendig, damit man wirtschaftlich überleben kann hier oben. Nicht? Weil das ist ganz klar, wir müssen hier Strukturen erhalten, wir müssen Gebäude renovieren und sanieren. Wir haben auch Ausgaben wie jeder andere Betrieb unten im Tal, aber wir können mit dem nur maximal 4 Monate arbeiten und da braucht man halt 2 Monate Trubel, sonst funktioniert das nicht.
Wenn du dann auf der Passhöhe ankommst, dann ist der Trubel so massiv, dass du im Grunde genommen alles vergisst, was darüber hinaus noch interessant sein könnte. Und da hatten wir das große Glück, mit Arthur Goffrey jemanden an der Seite zu haben, der nicht nur sein ganzes Leben lang dort oben verbracht hat, sondern auch hervorragender Kenner der gesamten Geschichte ist. Mein Name ist Arthur Goffrey. Ich bin in Schloderns geboren. Meine Eltern waren am Stilfserjoch Gastwirte und in meiner Jugendzeit kam ich dorthin, schon mit 2 Jahren. Ich war dann bis zum 50. Lebensjahr dort oben. Das war noch die Bar für die Hausgäste da. Das war dann 60er Jahre. Ja. Das hier hat sich auch geändert, war auch ein bisschen anders der Eingang. Zuerst haben meine Eltern das Hotel dort oben geführt. Anschließend habe ich das dann in den letzten Jahren und 1997 habe ich es abgegeben. Das sind bald 30 Jahre, dass ich das verkauft habe. Und seit damals wurde außen überhaupt nichts mehr gemacht. Meine Jugendzeit habe ich fast nur am Stilfserjoch verbracht. Im Winter war ich in Schloderns in der Schule und den ganzen Sommer, kaum war die Schule fertig, musste ich da hoch und da war dann in der Mitte vom Eis und Schnee und bei vielen Gästen. Die Erzählungen von Herrn Goffrey zur Baugeschichte des Stelvio, der im nächsten Jahr übrigens 200 Jahre alt wird, das war äußerst interessant. Der Bau wurde von den Österreichern in Auftrag gegeben. Das Königreich der Lombardei hat damals zu Österreich gehört und Österreich hat eine Verbindung, eine nahe Verbindung zwischen dem österreichischen Kaiserhaus, zwischen Wien und Mailand gesucht und die nächste Verbindung ging über das Stilfserjoch. Der Auftrag ging an den Ingenieur Carlo Donegani. Es war ein bekannter Straßenbauer, der bereits für den Vizekönig Rainer, hieß der, in Mailand die Straße über den Splügenpass gebaut hat. Und der Splügenpass war als Handelsstraße ausgelegt und das Stilfserjoch wäre dann die Militärstraße gewesen. Österreich war nicht begeistert von dieser Planung. Im Gegenteil, die Tiroler Landesregierung hat behauptet, dass man eine Straße über das Stilfserjoch gar nicht bauen kann. Erstens wegen der Höhe, dann zweitens wegen den Wetterbedingungen und auch wegen dem Gelände. Man hat gesagt, das geht nicht, die Straße kann nicht erhalten werden, italienische Ingenieure sollen das nicht bauen, da müssen Tiroler Ingenieure hinkommen. Donegani hat bewiesen, dass sowas möglich ist und er hat dann in kürzester Zeit mit maximal 2000 bis 2500 Arbeitern diese Straße errichtet. 21/22 wurde auf der Strecke von Bormio begonnen. Nach 2 Jahren war man am Pass oben und 23 bis 25 wurde dann die Strecke von Prad zum Stilfserjoch ausgebaut. Auf der Prader Seite war man viel schneller noch als auf der von Bormio und es war schon nach 16 Monaten Bauzeit möglich, von Prad mit Kutschen bis zum Stilfserjoch und nach Bormio weiterzufahren. Eine Leistung, die Österreich nicht für möglich gehalten hat. An der Strecke waren auch Kinder und Frauen beteiligt. Die Frauen haben die Verproviantisierung für die Männer gemacht, haben geflickt und die Zelte aufgestellt. Die wurden dann immer weiter versetzt, also je nachdem, wo gerade am meisten gearbeitet wurde. Die Kinder haben normale, schwere Arbeit verrichtet. Nach nicht mal 1,5 Monate war das den Priestern hier im Tal, in Trafoi, in Stilfs und in Prad zu viel, weil Frauen an der Arbeit waren. Und sie haben dann in Innsbruck verlangt, dass man diese Weibsbilder abschaffe und das lüderliche Verhalten aufhören muss. Donegani hat versucht, in Innsbruck einen Aufschub zu bekommen. Das ging nicht. Man hat ihm lediglich die Möglichkeit gegeben, die Frauen bis Ende Juli am Arbeitsplatz zu lassen. Bis zum 8. August mussten alle ausbezahlt werden und dann, wie gesagt, abgeschafft, mussten sie in die Heimat zurückkehren. Was mir überhaupt nicht bewusst war, ist, dass oben auf der Passhöhe die Frontlinie des Ersten Weltkriegs verlief. Dort standen sich Italiener und Österreicher gegenüber
Und wir hatten das große Glück, mit Arthur dann auch eine kleine Wanderung zu machen, wo er uns dann auch die gesamten Sachen gezeigt hat, die du heute tatsächlich noch dort findest. Kommt manchmal eigentlich sowas wie Wehmut auf, wenn Sie hier oben sind und das alte Hotel Eigentlich sehen? nicht. Nein? Nein, wenn ich sehe, was los ist, eigentlich gar nicht. Das ist ein gutes Zeichen. Dann ist das gut abgeschlossen. Ich denke vielleicht auch, weil ich mich mit der Sache noch beschäftige. Ja. Wir haben ja von der Tibet-Hütte direkt auf die Dreisprachenspitze geblickt. Da oben treffen sich 3 Länder und 3 Sprachen. Das heißt einerseits Südtirol als deutschsprachige Provinz von Italien, andererseits Sondrio als italienischsprachige Provinz und natürlich auch der Kanton Graubünden in der Schweiz. Diese 3 Länder mit ihren 3 verschiedenen Sprachen, die treffen sich da oben, auf diesem ganz besonderen Ort. Die Dreisprachenspitze war früher ein Hotel, wurde in den Kriegsjahren als Unterkunft für Soldaten benutzt, wurde dann abgebrochen. Aus dem Material hat man auf der Passhöhe dann neue Hotels gebaut. Und dort oben auf knapp 3000 Metern wanderten wir auf den Spuren des Wahnsinns des Ersten Weltkriegs. Man sagt, dass man heute noch Sachen aus dem Krieg finden soll. Jede Menge. Finden auch noch, aber also jetzt viel ist nicht mehr rum. Nach dem Krieg wurde vom italienischen Heer viel eingesammelt, aber man konnte ja nicht alles finden, weil sehr vieles im Eis drinnen lag oder unter dem Schnee versteckt war. Wenn, wie es damals üblich war, im Sommer nicht überall der Schnee weggegangen ist, dann lag das dort und kam dann erst später raus. Hauptsächlich Richtung Dreisprachenspitze, Skorluzzo und so, sah man die ganzen Drahtverhaue und die Schützengräben, die waren noch vorhanden. Also hier sieht man auch noch Schützengräben. Sehen Sie hier, sieht man noch die Oh ja, das sind Reste. Ja noch die Drahtbefestigung, gell? Und in diesen Gräben drinnen lag auch Munition, die mit Material überdeckt war. Auch in den letzten Jahren, sogar nach 2000, also zwischen 1995 und 2008/9, hat die Provinz Säuberungen am Gletscher oben durchgeführt und dort wurde auch noch sehr viel Material gefunden. Aber ich kann mich als Kind erinnern, da war alles überfüllt hier, auch hier. Überall hat man mit Granaten und Granaten sowieso hat man jede Menge gefunden. Und natürlich gab es auch Einzelne, die auf der Suche nach solchen Materialien waren. Ich habe mal einen getroffen hier am Parkplatz, der hatte 5, 6 im Auto drin. Und es gab auch einige Tote am Stilfser Joch. Gleich nach dem Krieg hat es 2-, 3-mal ganz heftig geknallt. Und erst in den 1990er Jahren sind dann in der Nähe, auf der Magatsch-Spitze, 2 Österreicher beim Ausgraben von solchen Kriegsreliken zu Tode gekommen. Die Mauerreste, die man hier sieht, das war das Lazarett im Ersten Weltkrieg. Das war der Lebensversicherungsgraben. Das Hotel auf der Dreisprachenspitze stand auf einem strategischen Punkt ganz nahe an der österreichisch-italienischen Grenze. Und die Grenze an der Dreisprachenspitze verläuft keilförmig. Auf einer Seite war Österreich sowie ein Dreieck, auf der anderen Seite Italien. Und Italien konnte an diesem Punkt nicht nach Österreich schießen, weil notgedrungen alles über die Schweiz geflogen wäre. Hier unten war das Lazarett. Und warum hier alles sicher war, die Italiener konnten von hier drüben diesen Bereich nicht beschießen, weil sie sonst über die Schweizer Grenze geschossen hätten. Und das haben die Schweizer verboten. Und aus diesem Grund hat man dann auf der Dreisprachenspitze große Barackenlager für das österreichische Militär gebaut. Und sogar einen Schützengraben hat man dort errichtet und der war dann der Lebensversicherungsgraben. Also dort ist nie was passiert. Es gab aber während der ganzen Kriegszeit doch einen Toten. Es wurde ein paar Mal geschossen
Und einmal hat man dann hier vor dem Hoteleingang, einen Schweizer Füsilier erschossen. Und das war der erste Tote im Ersten Weltkrieg von den Schweizern. Insgesamt, glaube ich, sind 2 oder 3 im ganzen Krieg gestorben. Nicht? Was das für ein Wahnsinn gewesen sein muss, in eisiger Kälte, in Eis und Schnee sich gegenseitig zu bekämpfen, ohne das zu wollen, ohne überhaupt zu wissen, warum. Dass ein Krieg war, habe ich eigentlich mitbekommen bei meinen Spaziergängen oben am Joch, weil überall noch Kriegsrelikte herumlagen. Also es war wirklich das ganze Stilfser Joch davon übersät. Wir haben die Ruinen der Stellungen der Soldaten gefunden. Wir haben Berge von Überresten der Konservendosen gefunden, die immer noch dort oben unter freiem Himmel liegen und verwittern. Guck dir das an hier, das sind diese Dosen. Das ist zum Ersten Weltkrieg, das ist unfassbar. Guck dir das an. Guck dir das an. Ja, das ist wahrscheinlich Trockenfleisch. Ja, wahrscheinlich. Das ist auch zumindest die gleiche Dosengröße. Also irgendwas Ähnliches war das wohl. Man steht dort oben und denkt daran, was ist hier alles passiert. Und natürlich nehme ich jetzt bei jeder Fahrt auf das Stilfser Joch dieses Wissen mit, diesen Gedanken an die Vergangenheit. Ich weiß, was da passiert ist. Der Haufen lag hier. Aha. Und irgendjemand wird das dann hier runtergeworfen haben und die Mauer drauf. Weil sonst lag der Haufen immer hier. Jetzt habe ich ja, okay. Hier haben die das aufgeschichtet. Hier war, also das war mindestens so hoch, überall hier. Von dort oben hat man noch einen interessanten Blick auf die Straße. Gleich aber fällt es mir nicht runter, gell? Wir passen auf. Wow. Wow. Also hier muss ich mich dann auch festhalten. Aber so ist ja noch nicht gesehen, die Straße von da. Wenn du dort oben stehst, dann schaust du nicht nur auf die Straße runter, sondern du schaust auch auf die Reste des Gletschers und auf das alte Sommerskigebiet. Das Stilfser Joch war die Wiege des Sommerskilaufs. Ich denke, ich war in den glorreichen Jahren am Stilfser Joch, hauptsächlich was den Skilauf und den Gästezustrom betrifft. Am Stilfser Joch oben auf der Livrio-Hütte auf 3150 Metern hat der italienische Alpenverein ein großes Haus gebaut. Die Betreiber haben schon damals 1930 Skilehrer von Österreich und von Finnland geholt und anschließend kam es dann zum Boom des Sommerskilaufes. Wie wir in den historischen Aufnahmen und Filmen gesehen haben, war ja in den 60er Jahren der Sommerskilauf das Ding am Stilfser Joch. Die Leute sind auf den Gletschern Ski gefahren, haben sich vergnügt, kamen massenhaft auf die Passhöhe, um das Wintervergnügen im Sommer zu genießen. Ab den 50er, 60er Jahren war dann der große Andrang von Skifahrern, in erster Linie Italiener. Die wollten im Sommer weg von der Hitze und das Größte für sie war, wenn sie mit einem kleinen Cinquecento und 2,10 Meter langen Skiern hinten drauf im Sommer über die Autostrada bis zum Stelvio fahren konnten. Das war praktisch ein Muss, dass die Italiener oder die Mailänder eine Woche auf dem Stilfser Joch Sommerski gemacht haben. Wir hatten über 200 Skilehrer, die fix in den Hotels oben gearbeitet haben. 200 Skilehrer, die gearbeitet haben, mit Bormio und Trafoi miteinander. Das Wichtigste waren Betten. In der Blütezeit waren am Stilfser Joch über 2000 Betten in den Hotels oben. Über 15 Hotels standen dort oben zwischen dem Pass, der Mittelstation und der Bergstation der Seilbahnen. In der Zwischenzeit sind 6 davon geschlossen, weil keine Notwendigkeit mehr vorhanden ist. Wir wissen jetzt, warum man dort so riesige Hotels gebaut hat. Man brauchte einfach Betten. Unfassbar viele Betten, um die Leute unterzubringen, die sich dort im Sommer abkühlen wollten. Das war
auch augenöffnend, weil man immer den Eindruck hatte in den letzten Jahren, auf der Passhöhe ist extremer Trubel, das ist ein Rummelplatz, die ganze Welt kommt da oben zusammen. Und dann wurden wir mit historischen Aufnahmen beschenkt aus den 60er Jahren, wo der Trubel, der Tourismus am Pass um Welten intensiver war als heute. Wir haben ja zusammen auch sehr alte Videos angeschaut und man sieht, dass auch Anfang der 60er Jahren am Pass schon alles total voll war mit Autos, mit Motorrädern, ein bisschen weniger, aber hauptsächlich Autos. Und ich glaube, der Stilfser Joch war schon seit eh und je ein Anziehungspunkt und der Trubel am Pass gehört zum Stilfser Joch und deshalb, das hat es immer schon gegeben. Das kann man sich heute gar nicht mehr vorstellen, welche Menschenmassen dort oben im Sommer sich erholt haben oder sich bespaßt haben mit dem Sommerskilauf. Ja, in den 60er Jahren ist das alles viel lockerer gewesen. Und heute ist alles ein bisschen Stress. Sogar die Gäste haben schon einen Stress, wenn sie auch kommen. Früher ist das halt viel lockerer und viel gemütlicher als gegangen. Die Zeiten haben sich geändert. Es fahren nicht mehr so viele Leute Ski, weil einfach die Möglichkeit nicht mehr da ist. Jetzt stehen die Häuser dort oben und es gibt keine Verwendung mehr dafür. Oder die ursprüngliche Verwendung ist nicht mehr gegeben. Das macht die Passhöhe deswegen nicht schöner, aber das Verständnis dafür ist jetzt da. Man denkt schon mit Wehmut zurück, nicht? Das selbst schon. Aber heute ist eine ganz andere Zeit und ein ganz anderes Publikum. Und Lifte wurden dauernd abgebaut und wieder neu aufgebaut. In der maximalen Zeit waren 15 Schlepplifte auf dem Gletscher in Betrieb und 2 Seilbahnen. Das hing immer von der Beschneiung ab und wie viel auf dem Gletscher Schneeauflage war. Denn es ist auch damals schon passiert, dass die Schneeauflage geschmolzen ist und darunter kam dann das alte Gletschereis zum Vorschein. Wenn ich dann mal die Seilbahn oben sehe, Ja. siehst du die Seile ja, es war nämlich so, bei starkem Schneefall, nassen Schneefall, das Zugseil der alten Seilbahn, das immer ein bisschen durchhängt, auf dem Gletscher aufgelegen hat. Und heute sieht man, da fehlen mindestens 50 oder 70 Meter. Also das sind so Marken, an denen man realisieren kann, was da verschwunden ist, oder? Dann standen wir oben an der Frontlinie, an der Dreisprachenspitze und haben auf das Skigebiet geblickt und haben festgestellt, welche Katastrophe sich da eigentlich abspielt. Wie ich am Joch oben weggegangen bin, 1997, hat es schon einen starken Einbruch bei den Skifahrern gegeben. Der Gletscherrückgang war noch nicht markant. Und dann ab 2000 ging es dann mit dem Gletscher rapide abwärts. Machen Sie ein Fernsehprogramm? Ja, so halb. Ja, es ist auf jeden Fall ein Film, den wir drehen. Ja. Genau. Aber wie ist es mit Gletscher? Ja. Ist es weniger oder? Schauen Sie noch gut hin, Ja. weil in 15 Jahren oder ist da nichts mehr. Ja, und ich habe gesehen, wo wir Skifahren hast, Ja, es ist weg. ist nichts mehr. Es funktioniert einfach nicht mehr. Es ist nichts mehr da, worauf man Skifahren könnte. In der Mulde unter dem Ortler ging der große Ortlergletscher runter bis fast zu den 3 Brunnen in Trafoi. Dann hier drüben gab es den großen Madatsch-Gletscher. Der ging hinunter bis unter die Franzenshöhe bis an die Straße. Heute ist nur mehr ein kleiner Rest oben. Wo man hier hinter der Tibet-Hütte links diesen Schotterhang sieht und die Felsen, das war alles meterhoch mit Eis bedeckt. Wenn mir jemand damals gesagt hätte, dass 2020, 2024, 2025 der Gletscher so aussehen wird, wie er heute war, ich hätte den für verrückt gehalten. Wir können uns nur noch vorstellen, wo vor 200 Jahren das Eis sich ins Tal drückte. Wir sehen noch die Spuren der Moränen, wir sehen die Schleifspuren am Fels.
Aber es ist nicht mehr da. Das ist unwiederbringlich verloren gegangen. Diesen Verlust, den habe ich so nie registriert, wenn man einfach hochfährt, um die 48 Kerne zu feiern. Es ist im Grunde unfassbar, wie dramatisch sich die Landschaft dort oben verändert hat durch den Rückzug der Gletscher. Plötzlich blickt man nur noch auf graues Gestein und das, was eigentlich das Stilfser Joch in den 60er Jahren ausgemacht hat, das ist nicht mehr da, das ist verschwunden. Man könnte ja vielleicht auch denken, okay, dann gibt es den Gletscher halt nicht mehr und das Sommerskigebiet existiert in dem Sinne nicht mehr, aber die Folgen sind natürlich viel dramatischer. Der Permafrost taut auf und der Berg verliert seinen Halt. Er bricht quasi wirklich auseinander und dann gehen natürlich bei Starkregen Geröllmassen ins Tal runter und damit sind wir konfrontiert worden bei dem Wallfahrtsort Dreibrunnen. Wahnsinn. Ja, der war dann. Oh mein Gott. Also Alex, wir sind jetzt hier bei der Wallfahrtskirche Dreibrunnen. Das ist eines der wichtigsten Heiligtümer für die lokale Bevölkerung hier. Da gibt es jedes Jahr eine Wallfahrt. Die Dreibrunnenkirche im Trafeuertal, das ist ein sehr wichtiger Wallfahrtsort für die einheimische Bevölkerung. Und die Kirche liegt am Ausgang eines kleinen Tales, wo der Trafeuerbach vorbeiläuft. In den letzten Jahren ist es mehrfach vorgekommen, dass bei Starkregenereignissen unfassbare Mengen an Geröll durch das Tal rauschten und letztendlich vor einigen Jahren auch die Wallfahrtskirche verschüttet haben. Schau dir das mal an. Dieser ganze Hang, den du hier oben siehst, der bis hinten rum alles Geröll und Schotter ist, das war ursprünglich ein grün bewaldeter Hang. Das war so ein richtig ruhiger, friedlicher Ort. Die Kirche an sich war umgeben von einer grünen Wiese, Blumen geschmückt mit Bänken zum sich niederlassen. Eine kleine Kirche, mitten im Grün stehend, von hochstehenden Bäumen umgeben. Komplett grün mit Gras umgeben. Die Bäume sind alle verschwunden. Unfassbar. Und das ganze Grün rund um die Kirche ist nun alles eine Schotterfläche. Unfassbar. Es wird immer wieder vorkommen, dass Geröllmassen vom Berg abgehen und diesen wichtigen spirituellen Ort einfach verwüsten. Und das sind natürlich die Auswirkungen von der Erwärmung. Wenn die Gletscher das Wasser nicht mehr halten, wenn das Eis schmilzt, nach der noch Regen dazukommt, dann kommt das Material von den Bergen runter und verursacht dann solche Schäden. Man hat natürlich dann die Kirche wieder freigelegt, das Bachbett freigelegt, eine neue Brücke gebaut. Ausgerechnet als wir wieder dort waren, ging eine weitere Mure ab. Schau dir das an. Die Wassermassen, die da runterkommen. Und das ist alles pure Naturgewalt. Die Permafrostböden tauen auf und reißen das ganze Material mit. Ich muss dir vorstellen, wie das hier runterkommt. Das war wahrscheinlich der emotionalste Moment unserer gemeinsamen Reise. Ja, der Altarraum, der war komplett verwüstet. Der stand 1,5 Meter unter Wasser und dieser Schlamm und dieses Geröll, das wird ja hart wie Stein. Unfassbarer Schaden. Wir sind jetzt quasi hier auf einem Schutzwall unterwegs, der die Wallfahrtskirche vor weiterer Zerstörung schützen soll. Und schau dir das an, wie viel Schotter und Kies und Sand das ist. Und wie viel Wasser immer noch von den Bergen runterströmt. Das ist der Wandel der Zeit. Also es ist ja eine Sache zu wissen, dass es den Klimawandel gibt, und eine andere Sache ist, mit ihm konfrontiert zu werden. Ja, und hier spürst du indirekt, wenn der Bagger unten Kubikmeter von Gestein, Sand, Geröll raushebt und fallen lässt. Das ist sicht- und spürbar. Schau mal da hoch, dann siehst du den Rest vom ursprünglichen Gletscher, der einst wahrscheinlich über diese ganze Felskante herunterhing. Hat sich komplett zurückgezogen. Bis hier vorne? Ja, man sieht, der Stein ist komplett rund geschliffen, im Gegensatz zu diesen Wänden, die kantig sind. Stimmt. Das heißt, ja, die Gletscherzunge hat bis ins Tal gereicht. Und was der Mensch dann mit so einer mini kleinen Baggerschaufel dann versucht, wieder gerade zu biegen.
Der packert jetzt wahrscheinlich 3 Wochen lang hier die Brücke frei und dann regnet es wieder und dann fängt er von vorne an. Das ist absolut nahegehend. Was hier so zu sehen. Das ist ein Kampf gegen die Geröllmassen, den kannst du nicht gewinnen. Man kann aus diesem Ereignis sicher darauf schließen, dass sich das in den Alpen überall wiederholen wird, beziehungsweise dass das in den Alpen überall stattfinden wird. Uns hat Herr Frey die Moränen gezeigt, die oben am Ortler hängen und die bei Starkregen bzw. durch das Auftauen des Permafrosts einfach abgehen. Das kann jetzt 50 oder noch 100 Jahre lang gehen. Und dadurch, dass jeden Sommer die 0-Grad-Grenze immer weiter steigt, Immer weiter hoch. wir hatten, wann war es in diesem Jahr, etwa 5000 Meter. Ja, ja. Das heißt, jeder Niederschlag, der da runtergeht, ist auf dieser Höhe bereits Wasser. Also da schneit es nicht. Ja, ja. Jede Temperaturzunahme, jeder Starkregen, jedes Sommergewitter wird unfassbare Mengen davon ins Tal spülen. Und dagegen ist der Mensch machtlos. Wow, Alex, schau dir das an. Was ist das für ein Trubel? Guck dir das an. Das ist Stilfserjoch Jahrmarkt Original. Unglaublich. Ich habe das mal beschrieben als den höchsten Rummelplatz Europas. Das trifft ziemlich gut, ja. Der höchste Rummelplatz Europas, ja. Okay. Was ja bei den 48 Kehren und dieser spektakulären Ostrampe vergessen wird, dass es nach der Passhöhe ja noch weitergeht. Das heißt, du hast ja dann die ganze Straße noch bis nach Bormio runter und das ist nochmal eine komplett andere Landschaft. Bella Tornante. Wir fahren über eine steile Straße hoch, überqueren den Pass und plötzlich weitet sich die Landschaft. Die Straße fällt sanft ins Braulia-Tal hinunter. Die Krähen sind nicht mehr so steil und die Fahrt ist anders. Plötzlich wird die Vegetation anders, die Berge zeigen sich unterschiedlich. Plötzlich sind die Bäume, die am Straßenrand stehen, komplett anders wie auf Südtiroler Seite. Und im Endeffekt kommst du unten in Bormio raus, wo eine andere Sprache gesprochen wird. Wo eine andere Architektur sich zeigt, wo man anders ist. Wo sich einfach alles ganz anders, südländisch anfühlt. Das ist in der Tat eine Fahrt in eine andere Welt, obwohl beides Italien ist. Vor 20 Minuten sind wir gestartet in der Kälte bei 0 Grad. Und jetzt kommen wir auf einen sonnenüberfluteten Platz. Wo Wir sind wahrscheinlich viel zu heiß angezogen. Ja. Aber das ist unglaublich. Und das sind 23 Kilometer und du bist hier komplett in einem anderen Lebensgefühl. Ja, das grenzt sich tatsächlich ab. Sprachlich, baulich. Es ist in dem Sinne kein Übergang, sondern eine Abgrenzung. Hier zu stehen ist Komplett ein komplett anderes anderes Lebensgefühl. Genau. Ja. Natürlich, du bist mitten in Italien und das sind nur 23 Kilometer. Und selbst die Vegetation ist komplett anders. Der Passübergang ist 4 Monate geöffnet. Das ist schon rein technisch schwierig, die 2 Gesellschaften zu vereinen. Ich habe mir eigentlich gedacht, gemeinsam mit dir finden wir etwas Verbindendes, was das Südtirol und Veltlin verbindet. Ein Pass ist immer auch ein Verbindungselement. Aber überraschenderweise erscheint das Stilfserjoch jetzt tatsächlich als Übergang von einer Welt in die andere. Welchen Bezug hast du eigentlich zur italienischen Sprache und zur italienischen Kultur? Zur Sprache jetzt leider nicht einen engen Bezug, den ich mir gerne wünschen würde. Das kommt wahrscheinlich aus der Schulzeit, in der der Italienischunterricht ein notwendiges Übel war. Wir hatten selten die Gelegenheit, Italienisch zu sprechen. Meine ganzen Freunde waren deutschsprachig.
Das ganze dörfliche Leben war deutschsprachig. Und die einzige Gelegenheit, Italienisch zu sprechen, war im Umgang mit den Behörden. Was hast du mit den Behörden für Italienisch gelernt? Ja, das war meist bei so kleineren Vergehen auf 2 Rädern mit den Carabinieris. Okay, ja, alles klar. Aber die italienische Küche, Kultur, Lebensart ist natürlich traumhaft. Auch die Landschaft, die Gegend, wo man Urlaub macht, ist alles wirklich wunderbar. Von daher ist Italien schon ein Teil von mir. Und ich bin ja Italiener, deswegen. Bist du? Auf dem Papier bin ich Bist du? Okay. Das ist eine schwierige Frage. Der Pass hat nur 4 Monate im Jahr geöffnet. Das heißt, 8 Monate im Jahr sind die Bewohner von Bormio einfach auch nicht zu erreichen. Da sorgt die Natur dafür, dass aus dem Übergang eine Grenze wird. Und die Verbindung entsteht nur, indem man die Straße fährt. So. Jetzt haben wir, glaube ich, die besten Panini, die man sich vorstellen kann. So, Alex. Das war das Stelvio. Eigentlich viel zu schnell vorbei. Sollen wir noch mal hoch? Ja. Ja, dann los geht's. Sicherlich ist mittlerweile die Straße teilweise sanierungsbedürftig. Ich würde mir wünschen, dass ein bisschen mehr Geld in die Erhaltung der Straße einspendiert wird. In erster Linie würde ich mir wünschen, dass man die Betriebe dort oben ein bisschen besser in Schuss bringt. An zweiter Seite würde ich mir wünschen, dass man bei der Straße auf die historischen Gegebenheiten mehr Acht geben würde. Also die Trockensteinmauern, die über 200 Jahre gestanden haben, die werden heute jetzt nicht mehr richtig renoviert oder richtig instand gesetzt, zum Teil nur abgerissen. Ich würde mir wünschen, dass die Häuser hergerichtet werden und ein bisschen eine Ordnung gemacht wird auf der Passage. Und dass es halt einladender wirkt. Weil heute, wenn der Stau kommt, ich meine, unter Tag sieht man es nicht so, weil so viele Leute sein. Aber wenn man in der Früh und auf die Nacht vorbeifährt, dann muss man, ich tue mich fast schämen von den Leuten, wie die Häuser ausschauen. Ich muss mich den Antworten unserer Interviewpartner anschließen. Es wäre wünschenswert, es wäre schön, wenn die Passhöhe, die Gebäude aufgewertet werden. Gleichzeitig ist die Straße ein derartiges Monument in den Bergen, das muss präsenter gemacht werden. Ich würde mir wünschen, dass alle, die dort hochfahren, den Blick weiten und die Veränderungen, die dort oben stattfinden, wahrnehmen und gleichzeitig auch die geschichtlichen Aspekte in den Blick nehmen können. Und so ein Infocenter, was direkt oben auf der Passhöhe wäre, könnte das gut bieten. Die Bevölkerung muss wissen, was da für ein Kleinod, für ein massives Kleinod eigentlich in den Bergen versteckt ist, das geschätzt werden muss und bewahrt werden muss.